Ich mache heute einen Orangenschwammkuchen. Dann gehen wir mal die einzelnen Schritte durch. Wir fangen also an und dafür teilen wir erstmal das Eigelb und das Eiweiß. Und ich mache das immer so, dass ich dann das Eiweiß in die kleine Schale und das Eigelb in die große Schale tue, damit ich dann später beim Eiweiß auch gleich die kleine Schale nutzen kann, um Eisschnee zu machen. Das kann man zur Seite stellen erstmal. Und wir vermischen jetzt das Eigelb mit dem Zucker. Also wir brauchen 140 Milligramm Zucker und davon die Hälfte tun wir dann erstmal hier rein. Es sollte dann so lange geschlagen werden, bis das eine hellgelbe Masse wird. Von der Bio-Orange mache ich dann die Schale jetzt ab. Ich mache immer gerne 2 Schalen, also 2 Orangen. Jetzt habe ich so Schale von der Orange, also von 2 Orangen. Und ich brauche den Saft davon. Ich brauche ungefähr 140 Milliliter Saft. Orangenschale hier rein. Mehl, also Weizenmehl, und 100 Gramm Maismehl. Da will ich halt immer Bio-Maismehl benutzen, weil es im Asiamarkt auch Maismehl gibt, das genmodifiziert ist. Und das wollen wir ja nicht. Ne? Also lieber aus dem Biomarkt, davon auch nochmal 100 Gramm. Dann nutze ich immer eine halbe Packung Backpulver. Backpulver. Das verrühre ich dann auch nochmal in diese Eigelbmasse mit dem Saft. Kommt jetzt das Öl auch noch mit rein. Das sind 150 Milliliter Öl. Und dann schlagen wir das Eiweiß. So, wenn das jetzt eine ganz luftige Konsistenz hat, wenn es jetzt so noch ganz flüssig ist und ganz luftig ist, dann tun wir jetzt einen Teelöffel von dem Weinstein-Backpulver rein. Rühren weiter. Das ist jetzt schon ein bisschen dichter geworden und jetzt tun wir den restlichen Zucker hinein.
das wird jetzt richtig aufgeschlagen. So, der Backofen sollte jetzt schon eigentlich bei 165 Grad Umluft aufgeheizt sein, sodass wir gleich nämlich den Kuchen hineingeben können. Jetzt muss ich ein bisschen warten, weil ich den Ofen zu spät aufgeheizt habe. So, der Eisschnee ist nämlich so hart, dass er halt gar nicht mehr flüssig, also abfällt, und dass er kleben bleibt. Und wenn man das auf den Kopf dreht, ja, eigentlich nichts passiert, ne? Der Eisschnee wird in 3 Schritten in den Teig gegeben und langsam untergehoben. Das Ganze kommt dann in die Aluminiumfolie auf ein Backpapier und einem Backblech. Wir haben jetzt den nächsten Morgen und der Kuchen ist jetzt gut ausgekühlt und sieht so aus. So sieht er auch perfekt aus und den holen wir jetzt aus dieser Form heraus. Dafür brauchen wir ein schmales Messer oder einen Spatel und gehen einmal um den Kuchen herum, um den Rand. So. Der Kuchen, also diese Backform braucht auch kein Backpapier oder nicht eingefettet zu werden, weil der Sinn ja auch der ist, dass dieser Teig an der Aluminiumform haften bleibt. In der Mitte mache ich den auch. Hier gehe ich auch einmal um die Mitte herum. So. Und dann kann man einfach den Boden so herausdrücken. So. Dann hole ich einfach diesen Teller. So, dann hole ich das raus. Kipp das dann nochmal. So. Und gehe dann hier den Boden machen. So, jetzt haben wir eigentlich schon einen fertigen Kuchen und den kann man jetzt einfach so essen, also dann anschneiden und essen. Und ich mache aber jetzt noch eine Schicht zwischen diesem Kuchen, also 2 Schichten aus Orangenpaste oder Orangencreme. Für die Orangencreme haben wir jetzt hier 3 Eigelb und ein ganzes Ei, also Eigelb mit Eiweiß. Dann haben wir hier die Schale von einer Orange. Hier ist 1,5 Esslöffel Stärke. Wir haben 85 Gramm Zucker oder 80 Gramm Zucker. Dann 90 Milliliter Orangensaft, ein bisschen Salz und das sind nochmal 60 Gramm Butter und der Saft einer Zitrone. Wir dann für die Creme brauchen wir die Stärke, das sind 1,5 Esslöffel Stärke. Eine Prise Salz, dann der Zucker, dann die Orangenschale, und der Orangensaft, der kommt jetzt auch rein. So, und dann wird das Ganze aufgekocht. Unter ständigem Rühren wird das jetzt aufgekocht. So, das Ganze kann dann ungefähr 1 Minute kochen.
dem 3-Eigelb kann dann hier schön verrührt werden. Und dann kommt eben diese Stärkemasse, oder die Hälfte der Stärkemasse kommt dann hier rein. Okay. Hier sind jetzt die Eier verrührt mit der Hälfte von dieser Stärkemasse, damit dann die Eier nicht zu doll, also nicht sofort garen, wenn sie in den Topf kommen. Und dann also ich habe jetzt vergessen, den Saft der Zitrone mit dem Saft der Orange zu mischen, aber das ist nicht schlimm, denn ich vermische jetzt einfach oder gebe jetzt einfach den Saft der Zitrone zu der Masse hinzu. So, während das Ganze jetzt ganz bei geringer Hitze so ein bisschen vor sich hin köchelt, kann man stückchenweise, ich mache das jetzt in 2 Portionen, die Butter dazugeben. So, jetzt haben wir hier diese 3 Schichten mit der Creme dazwischen und jetzt machen wir einen Überzug mit Sahne und Frischkäse. Für den Überzug habe ich 175 Milliliter Frischkäse mit 3 Esslöffel Zucker verrührt. Dann habe ich 150 Milliliter Sahne geschlagen und die Sahne in den Frischkäse untergehoben. Und dann kommt das Ganze auf den Kuchen. Zum Verzieren kann man Orangenscheiben nehmen. Vielen Dank fürs Zuschauen.